Guten Morgen aus Toulouse. Es ist 8:30, ich hole hier gerade ein Baguette für uns, denn heute ist unser letzter richtiger Tag in Frankreich für eine ganze Weile. Morgen früh fliegen wir zurück nach Deutschland, um da dann hoffentlich endlich unseren Bus wieder abholen zu können. Das heißt aber auch, dass wir heute die Stadt hier auf alle Fälle noch richtig erkunden können. Und auch wenn es jetzt noch früh ist, kann ich schon sagen, es ist ein ganz schönes Kontrastprogramm zu unserem kleinen spanischen Badeort. Der war ja doch schon ganz schön verschlafen jetzt so in der Nachsaison, wohingegen hier auch schon um die Uhrzeit ordentlich Gewusel ist. Also ich bin gespannt, wie die Stadt so aussieht, wie voll das hier wird über den Tag und nehme euch dabei natürlich auch gerne mit. Und auch da ist kurzer Wettercheck, das habe ich ja jetzt schon ganz oft gemacht. Es ist echt immer noch richtig warm. Also es sind, glaube ich, immer noch knapp 20 Grad. Ich brauche hier auf alle Fälle keine Jacke und es soll heute auch noch mal wärmer werden. Das ist großartig. Toulouse hat uns ehrlicherweise völlig überrascht. Wir hatten keine großen Erwartungen, wurden dann vom Lebensgefühl in der Stadt aber unmittelbar angesteckt. In Toulouse selbst leben etwa 500.000 Menschen, in der Metropolregion ca. 1,5 Millionen. Damit ist es die viertgrößte Stadt Frankreichs. Sehr besonders ist aber, dass unter diesen 500.000 Einwohnern etwa 120.000 Studierende sind, also fast ein Viertel der Bevölkerung. Das macht die Stadt sehr jung und lebendig und sorgt für ordentlich Gewusel auf den Straßen. Gleichzeitig gibt es aber eine wirklich große Altstadt mit unzähligen historischen Monumenten, die von der langen Geschichte der Stadt zeugen. Diese Mischung aus alt und neu ist sehr charmant und gibt Toulouse ein ganz eigenes Flair. Allgegenwärtig ist das Wasser. Zum einen fließt die Garonne durch die Stadt, zum anderen 3 Kanäle. Darunter der Canal du Midi, den wir ja schon aus Narbonne kennen. Und ebenso allgegenwärtig ist das für Frankreich besondere Baumaterial, das seit dem Mittelalter in Toulouse genutzt wird, der Backstein. Je nach Sonnenschein schimmern die Ziegel von orange über rotbraun bis rosa und geben der Stadt den Namen La Vie Rose.
Viens à sauter. Aïe, aïe, aïe. In einem Artikel, den ich vor kurzem über Toulouse gelesen habe, stand, die Menschen hier würden so gut gelaunt und fröhlich wirken, wie kaum irgendwo sonst in Frankreich. Und tatsächlich hat der weltweit größte Reiseführerverlag Lonely Planet Toulouse gerade auf Platz 1 der besten Städtereiseziele 2025 gewählt. Nachdem wir ein bisschen unterwegs waren, sind uns auch spannende Details aufgefallen, die die Lebensqualität steigern und vielleicht auch für so manche deutsche Stadt als Vorbild dienen könnten. In der Innenstadt sind weite Teile, also wirklich ganze Viertel und nicht nur die Haupteinkaufsstraße, überwiegend Fußgängerzonen, in denen nur Fahrräder zugelassen sind. Man kann also ganz gemütlich durch die Gassen schlendern und das tun die Menschen hier auch. Eine weitere Kleinigkeit sind die öffentlichen Toiletten. Es gibt mindestens 50 kostenfreie Häuschen im Zentrum, die in einem Zustand sind, der einen nicht von der Benutzung abhält. Wer lange Städtetrips kennt, weiß, wie hilfreich das sein kann. Seinen Reichtum verdankte Toulouse im Mittelalter dem Handel mit einem blauen Farbstoff aus Färberweid. Diese Pflanze wuchs nur in der unmittelbaren Umgebung und bescherte der Stadt ein Monopol. Erst mit der Einführung von Indigo im Zuge der Entdeckung Amerikas nahm dieser Handel an Bedeutung ab. Direkt gegenüber von unserer Ferienwohnung gibt es übrigens dieses Restaurant hier, L'Entrecôte, an dem zu ganz unterschiedlichen Uhrzeiten am Tag immer eine Riesenschlange war. Und wir haben uns dann gefragt, was es da jetzt so Aufregendes gibt. Und es gibt tatsächlich ganz genau ein Gericht. Ihr seht das jetzt hier auf der Karte. Es gibt wirklich nur Entrecôte mit Pommes und mit Salat und dann halt verschiedene Desserts oder Weine mit dazu. Und das muss irgendwie der absolute Hammer sein. Also die Schlange der Leute riss wirklich nicht ab. Man kann da mittags oder aber auch abends essen. Und jedes Mal standen da so viele Menschen. Wir haben uns aber entschieden, an dem Tag nochmal Too Good To Go zu versuchen. Und zwar haben wir eine ganz spannende japanische Patisserie entdeckt, in der dieser berühmte japanische Käsekuchen gemacht wird. Also so ein Sponge Cake, den hatten wir irgendwie schon mal beim großen Backen gesehen. Das heißt, heute Abend gibt es Too Good To Go aus dieser Patisserie. Okay, wir haben jetzt unsere Takumi-Tüte abgeholt und wir haben ein bisschen Angst, dass da keiner dieser legendären Käsekuchen drin ist. Da gibt es nämlich auch noch so herzhafte Sachen. Das heißt, wir packen das jetzt mal aus. Die war jetzt relativ teuer, also für Too Good To Go jedenfalls. Die hat jetzt 8,90 € gekostet, soll aber Sachen haben im Wert von so 22 €. Also, Lotti, bist du ready? Mhm. Oha, es ist schon mal richtig schick eingepackt. Guck mal, in so kleinen... So, jetzt. Warte. Was ist das? Vorsichtig. Das sieht aber mega aus.
Es ist tatsächlich ein ganzer Takumi-Käsekuchen, so ein ganz typisch japanischer, berühmter. Der kostet im Laden, glaube ich, 15 Euro. Den hätten wir uns niemals gekauft. Den probieren wir jetzt. Das wird jetzt echt richtig, richtig spannend. Guten Morgen, es ist 5:50 Uhr und wir sind in Toulouse am Flughafen auf dem Weg nach München und dann später weiter nach Berlin und dann auch am Ende nach Hause. Und es ist gerade was so Unangenehmes passiert beim Check-in. Also eigentlich sind wir immer so super ordentlich mit allem. Und ich hatte Lottis Rucksack als, wie heißt das? Wie heißt das? Handgepäck. Lotti hat da schon seit ewigen Zeiten in so einer kleinen Seitentasche Pfefferspray drin. Finde ich total sinnvoll für eine 17-Jährige, aber geht natürlich überhaupt gar nicht im Handgepäck in so einem Flieger. So, und natürlich haben die uns dann rausgewunken. Und dann musste ich dieses Pfefferspray da irgendwie erklären und habe dann versucht, da so die Situation zu retten. Das ging irgendwie auch alles, aber meine Güte, war mir das peinlich. Und die haben jetzt irgendwie auch meine Personalien aufgenommen. Und ich weiß nicht, ob die jetzt irgendwie den großen Koffer nochmal auseinandernehmen oder ob dann da jetzt in München beim Umsteigen noch irgendwas ist. Und es ist einfach so unangenehm, weil wir immer total darauf achten, dass da nichts drin ist, was da nicht so da drin sein darf. Und wir haben es beide völlig verbaselt. Also wirklich komplett so. Da hat keiner mehr dran gedacht. Ja, also das vielleicht als Ratschlag. Wenn ihr dieses Video guckt und irgendwann mal fliegt, achtet echt auf jeden Quatsch. Und es war wirklich in so einer Tasche, in die man nie reinguckt, so, ne? 100 Jahre nicht. Ja, also damit beenden wir jetzt hier mal das Video. Ich hoffe sehr, dass wir das nächste Video dann wieder aus dem Bus drehen können, zu Hause, dass dann wieder alles gut ist. Da können wir auch dabei haben, was wir wollen, selbst Pfefferspray und es tut nichts. Und falls wir jetzt irgendwie als Kleinkriminelle noch eine längere Geschichte haben, erzähle ich das beim nächsten Mal. But now there's a wind of change. I've never ever felt this way. Longing for you, pick up the